Ja, ja. Wieso? Wieso lächeln unsere Dichter? Es ist nichts Komisches an unserem Stamm. Viele liegen ermordet in den Schluchten. Unsere Frauen und Kinder hungern mit bloßen Füßen. Uns mähen unbekannte Krankheiten nieder. Neue Dörfer sind noch nicht gebaut und bald gibt es Schnee. Trotzdem erlischt das Lächeln nicht auf dem Gesicht unserer Dichter. Wie Heimgesuchte angesichts des Leids voll unbekannt geheimer Fröhlichkeit. Wenn wir sie fragen, was es da zu lachen gibt, schmunzeln sie schweigend. Genauso, wenn wir ihnen befehlen, uns in dunklen Zeiten aufzumuntern. Den Grund des Lächelns halten sie geheim zu ihrer eigenen Unterhaltung. Wir vertrauen ihren seltenen Wörtern immer weniger. Wirklich geheimnisvoll ist das Lächeln unserer Dichter in diesen dürftigen Zeiten. Hat sich ihr Geist umnachtet? Machen sie sich lustig über unser gemeinsames Unglück? Ihr Lächeln schneidet manchmal grausamer als die Worte unserer größten Feinde. Doch sie liegen falsch, wenn sie denken, dass sie uns täuschen können. Wir werden sie erst dann töten, wenn wir ihr Geheimnis aus ihnen herausgequetscht haben. Leben lassen wir nur die Schwätzer, die mit den ernsten Gesichtern uns am ähnlichsten.
O smrti, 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 ki ste rečni kamni, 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 kamni. O voda življenja, o voda ljubezni, voda brusi, brusi, brusi. O rečni kamni, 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 ki ste v meni, v meni, v meni, v meni. Brez vas ne bi tekla, brez vas ne bi rekla, da nisem, da sem. O rečni kamni, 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 ki izginjate v vodi. O voda življenja, o voda ljubezni, ki izginja v vas. O tode, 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 tode. Seid Flusssteine, Steine, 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 Steine. Wasser des Lebens, Wasser der Liebe, Wasser, das fließt, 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 fließt. O Flusssteine, Steine, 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 Steine. In mir, in mir, in mir. Ohne euch würde ich nicht fließen. Ohne euch würde ich nicht sagen, ich bin's nicht. O Flusssteine, Steine, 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 Steine. Schwindend im Wasser, im Wasser, im Wasser, im Wasser, im Wasser. O Wasser des Lebens, Wasser der Liebe, die zwischen euch verfließt. Ich habe ein weißes Hemd. Mitten in der Nacht leuchtet ein dunkler Körper in ihr. Weiß ist die Grenze. Hier lebe ich, dort werde gesprochen. Hey! Ich habe ein weißes, schneeiges, engelsgleiches Hemd. Hey, hey! Ich schlag den Kragen um, öffne einen Knopf, roll die Ärmel hoch. Sprache macht sich schmutzig. Der Engel macht sich schmutzig. Die Seele macht sich schmutzig.
Aber ich lebe noch immer in meinem schneereinen, in meinem vollkommenen, weißen Hemd. Ja, liebe Damen und Herren, danke fürs Hiersein. Wir sind gerade am Aufwärmen. Mit uns gerade Jure Tori, ein großartiger, wirklich einmaliger Akkordeonist mit seinen eigenen Kompositionen. Das, was Sie hören, kommt aus den tiefen Schachten seiner Seele. Jure kommt ja aus einem Bergbaugebiet, die Stollen wurden zugemacht und er ist mit seiner Musik auch ein, wie soll ich sagen, ein Zeuge von diesem Prozess. Die Knappen aus Trbovlje, Zagorje und dieser Region spielen ja eine auch besondere Rolle in der slowenischen Literatur. Aber vor allem ist Jure jemand, der Katzen liebt. Wenn Sie ihn besuchen, der ist die ganze Zeit eigentlich mit Katzen, der Versorgung von allen streunenden Katzen um ihn eigentlich besorgt. Und Musik kommt dann erst auf der zweiten Stelle, aber vielleicht nicht heute. Es ist eine große Frage für ihn, ob Katzen und Liebe nicht gleich sind. Daraus ist auch vielleicht dieses kleine, kurze Gedicht entstanden. Man fragt sich ja immer, was ist Liebe? In der Poesie gibt es darauf so viele Antworten und wir versuchen eine immer unzureichende, auch heute. Also, meine Damen und Herren, Liebe ist, wegen Jure, Liebe ist eine, ja, es könnte eine Katze sein, aber eigentlich sollte es ja ein kleines Kätzchen sein. Also Liebe ist ein, ja, Liebe ist ein kleines Kätzchen. Aber das ist eigentlich für die Poesie doch eine sehr plumpe Antwort, oder? Wir müssen tiefer greifen. Liebe ist ein kleines Kätzchen, ein so wunderbares, flauschiges Kätzchen. Liebe Kätzchen. Liebe ist ein kleines Kätzchen, das... Na was? Was? Okay. Liebe ist ein kleines Kätzchen, das Wasser trinkt. Milch? Bier? Nein. Wasser. Liebe ist ein kleines Kätzchen, das Wasser trinkt aus. Liebe ist ein kleines Kätzchen, das Wasser trinkt, das Wasser immer wieder trinken muss, weil es überleben muss, weil Liebe überleben muss. Liebe ist ein kleines Kätzchen, das Wasser trinkt aus einer Schale mit Sprung. Ljubezen mala mačica, ki pije vodo iz počene skodele. Love is a small kitten drinking water from a cracked dish. Liebe ist ein kleines Kätzchen, das Wasser trinkt aus
einer Schale mit Sprung, wie dieses Gedicht wunderbar, wie auch alle anderen von Matthias Göritz übersetzt wurde. Mati moja, ki si v telesih, razdejanje je tvoje ime. Pridi vsaj k meni v tvoje izgnanstvo. Zgodi se tvoje nasilje v revščini in izobilju. Navrzi vsaj danes kakšno puhlo drobtino in odpusti mi trenutke šibkosti, ko poskušam ukrasti življenju več, kot nameniš. Ne odpelji me ponovno v praznino. Naj se zdrobe moje kosti, ko me pobožaš. Mati. Mutter unser, die du bist in Körpern, Zerstörung sei dein Name. Komm zumindest zu mir in deiner Verbannung. Deine Gewalttat geschehe in Armut wie im Überfluss. Wirf uns wenigstens heute ein kleines Bröckchen zu und vergib mir Momente der Schwäche, wenn ich versuche, dem Leben mehr zu stehlen, als du gibst. Führe mich nicht wieder ins Leere. Meine Knochen werden zu Staub, wenn du mich streichelst, Mutter. Wir gingen zum Dorffriedhof. In Desternik ist der Friedhof der einzige Ort offen nach allen 4 Seiten des Himmels. Dort, eins gegenüber dem anderen, wie ein Spiegel, der in einen Spiegel schaut, liegt das Grab der Familie meiner Mutter und das Grab der Familie meines Vaters. Wir trugen weder Asche noch Knochen.
Ich verstand plötzlich, warum Friedhöfe wichtig waren und wem ich dort zuflüsterte, dass wir nur Teil von allem sind. Wir gingen zum Dorffriedhof und weinten, aber wir haben nicht aus Trauer geweint. Im geräumigen Keller des Schlosses Scheinburg, unter den Ziegeln jahrhundertealter Geschichte, war ich auch auf dem Dorffriedhof von Desternik, nach allen 4 Seiten des Himmels geöffnet. Ich trat in jede von ihnen ein, die mich geboren haben, noch bevor ich gezeugt wurde, die 4 Seiten des Himmels, die 4 Vorfahren. 4 Seelen waren erforderlich, dass ich hier sein konnte. Ich bin nach Norden gereist, dort steht meine Großmutter wieder, pura vida, im Paradies geboren, eine Frau ohne Umarmung, ohne Berührung, die schönste Stimme in der Kirche St. Urban. Ein kleines, armes Kind aus Hallosee, die ihr ganzes Leben eine verlorene Liebe liebte und nur mit meinem Großvater befreundet war, so gut es ging. Obwohl alles geht. Sogar die Vergangenheit kann man heilen. Meine Großmutter wieder, pura vida, mit so viel Ungelebten in ihr, mit so viel Begrabenen in ihrer Seele aus Ton. Sie gab mir die unaufhörliche Unruhe und Effizienz, den unaufhörlichen Antrieb und die unerschöpfliche Kraft weiterzumachen, um mich wieder neu zu erfinden. Ich bin nach Süden gereist, in den warmen Süden, wo Zärtlichkeit und Barmherzigkeit aus den Kronen der Kastanien wehen. Aber auch dies ist bloß eine einzigartige Strategie, wie man mit Tränen und Gefühlen Tauschhandel treibt, mit Ressentiments und Akzeptanz. Meine Großmutter Christina, ein Wunder des Überlebens und der Hingabe, eine weiche Handfläche, die mich streichelte und beschützte, trotz allem, was da kommen mag. Großmutter Christina, die als Kind ihren Vater gehängt fand und ihr ganzes Leben lang einen Rosenkranz betete, der nie aufhörte. Ich bin nach Westen gereist, dort war mein zweiter Vater, mein Großvater Matthias. Er begrüßte mich mit einem Lächeln. Matthias mit Händen weiß von Backmehl. Matthias, der mir beigebracht hat, Verschwiegenes zu lesen, die Geheimnisse der Nazis und der Partisanen. Der mich gelehrt hat, die Worte Gott, Schloss, Teufel, damit ich sie jetzt auf Schildern erkenne, rund um die Burg, wo ich atme. Wo ich mit jedem Atemzug in ihn hineingehe, in seine Hosenträger und seine Bücher und seine Geschichten über Gut und Böse. Immer ohne Namen. Immer ohne Namen. Liegt der Beginn der Poesie hier im Verborgenen, in einer Sprache ohne Namen? Ich reiste nach Osten zu den unbarmherzigsten, nachdenklichsten und am wenigsten freimütigen der 4, mein Großvater Ignaz, ein Fremder, dem ich am meisten ähnle. Die Worte waren nur gut, wenn sie besiegt wurden, wenn sie wie Tiere freigelassen würden aus seinem Stall, wie die Katzen und Vögel, mit denen er seine Einsamkeit teilte. Offen nach 4 Seiten des Himmels, unter Vida, Christina, Matthias und Ignaz reiste ich durch das Kostbarste, durch die Momente, die mich geprägt haben, durch mein leichtes, unendlich leichtes und doch nicht abstellbares Gepäck. Über uns meine Mutter der Himmel, unter uns mein Vater die Erde. Ich öffnete meine Augen
In einer Ecke des Schlosskellers befanden sich 2 Schamanen, Guy und Kiel, rauchten Tabak und beobachteten, wie uns die Nachricht von etwas Älterem als der Mensch prägt. In der Mitte des Raumes flackerte ein Feuer. Schwindlig bewege ich mich näher heran. Feuer, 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 das du brennst, unsere Knochen und Fleisch zur Asche. Lange starre ich in die tanzenden Flammen. Ich atme tief meinen Norden ein, meinen Süden ein. Ich atme Osten und Westen ein. Bringt mich dorthin, wo ich hingehöre, bitte ich Sie. Bringt mich dorthin, wo ich schon lebte, aber ohne Stimme und Worte. Wo ich lebte wie Steine und Bäume. Wie die wechselnden Gesichter der Wolken. Dann fühle ich, wie aus meinem Kopf ein zweiter Kopf wächst, ein Kopf aus Licht und Schmerz, ein nicht erkennbarer Kopf eines Engelmonsters, das sich vor mir verneigt und zwischen meinen Beinen wieder in mich eintritt, meinen Körper durchbohrt, und dann erscheinen 2 weitere Köpfe, ein berauschendes, belebtes Kreisen. Ich fühle, wie der 4. Kopf wuchs, Wirbel für Wirbel, der ganze Raum verschwindet plötzlich. Ich werde zur Zeit meiner Vorfahren, die durch mich kreisen. Es war Norden in alle Richtungen und Süden und Osten und Westen. Ich sehe meinen Körper an, er ist nicht mehr. Anstelle von mir gibt es nur die bloße Zeit des Umlaufs. Und dann trete ich aus meinem Kopf und da treten meine Schwester, mein Sohn, meine Frau, immer mehr gleichen die Menschen winzigen Lichtstrahlen, deren Gegenwart ich in mir trage. Es fängt an zu regnen, das Feuer wird stärker, zunehmend sanft und klar und mild. Ich werde die Quelle von allem, was ich bin. Und alles, was ich ständig aus mir heraus verschütte, kehrt immer wieder zurück. Zeit ohne Zeit. Ich habe einen Planeten gesehen, von dem die Seelen der Toten fliegen und wieder zurück, ohne Form, Sturm und gereinigt durch das einzige Licht der Liebe, durch ein einziges Strahlen, durch eine einzelne Flamme einer dunklen Kerze, die niemals erlischt auf dem Dorffriedhof. Bei der Geburt versteckte sich in mir ein kleiner Gott. Ich ändere mich dauernd, er aber bleibt die ganze Zeit er selbst. Wir überlagern uns nicht ganz. Oft rufe ich ihn, doch er kommt nicht. Manchmal greift er aus mir und streichelt andere Götter, ohne dass ich's merke.
ist nicht schlecht, mein kleiner Gott, obwohl er unverstanden ist und oft allein. Oft tut er mir leid. Ich möchte nicht in seiner Haut stecken, er aber steckt in meiner. Deshalb bin ich ihm sehr, sehr, sehr dankbar. Ja, meine Damen und Herren, Sie denken, Sie hätten sich diesen Samstagvormittag für ein wenig Poesie genommen, aber eigentlich ist es ein Montagvormittag. Weil jeder Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag, das sind alles Montage. Und heute ist eigentlich jeder Montag. Heute Abend werden wir wieder ausgehen. Ich liebe und bin in den Worten der Sonne, die kommt und die geht. Ja, heute ist, wie gesagt, jeder Montag. Noch ein Leichnam geht in den Schlamm. Aber ich bin ein Same. Die Sonne nimmt mir an der Hand. Sturer als Kraut und als Unkraut. Frei, um ins Neue zu gehen, immer stiller und immer gewagter. Die Sonne schreitet hinter mir her. Ich liebe dich mit einem Nachtlicht. Ich liebe, denn ich bin das Exil. Ich liebe mit all dem Stockdunkel, die Sonne schreitet hinter mir her. Und wenn das Gras wieder das Moos wächt und der Fluss erlesen erzählt, wenn wir zwei nicht mehr sind, dann schreitet die Sonne hinter mir her.
Ja, meine Damen und Herren, heute ist jeder Montag. Heute gehst du wieder aus. Tritt durchs Stockdunkle zur Sonne, die kommt und die geht. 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 Jure Tore. Alle Steller. Naj padem v sivo nebo, v bledo potezo v sivem, v sled, ki za čustvom razkrije, da ni. In ker ni, bo ponovno. Naj padem, izginem vmes, kot miš v nočno moko nespečen. In nikdar razen v črkah zbujen, naj padem in padam in grem. Ker ljubim vrnitev, ker sem nad nebom, pod zemljo, za zmeraj. Soll ich in den grauen Himmel fallen? In den blassen Strich im Grau, in die Spur dessen hinter einem Gefühl, das aufdeckt, dass es nicht existiert und daher wiederkehrt. Soll ich fallen? Verschwinden im Dazwischen wie eine Maus im Nachtmehl, schlaflos. Und nie mehr erwachen, außer in Lettern. Soll ich fallen?
und fallen und fallen und fallen und gehen, weil ich das Zurückkehren liebe, weil ich bin über dem Himmel, unter der Erde, für immer. Zwei kleine Tauben kamen angeflogen mitten in meinem Leben. Zwei stille Geister, ein nie wieder, ein immerzu. Ich beeilte mich, die Fenster in mir aufzuschließen, zu überprüfen, wer das Trugbild war. Dunkel schwillt der Westen, im Wind gebeugt, vergänglich sind die Städte. Mračno tli zahod, v vetru so minljiva mesta. Zwei kleine Tauben kamen angeflogen, mitten in meinem Leben. Zwei stille Geister, ein nie wieder, ein immerzu. Ich beeilte mich, die Fenster in mir aufzuschließen, zu überprüfen, wer das Trugbild war. Dunkel schwillt Westen, im Wind gebeugt, vergänglich sind die Städte. Dunkel schwillt der Westen, im Wind gebeugt, vergänglich sind die Städte. Zwei stille Geister, ein nie wieder, ein immerzu. Mračno tli zahod, v vetru so minljiva mesta. Zwei kleine Tauben kamen angeflogen, mitten in mein Leben. Zwei stille Geister, ein nie wieder, ein immerzu. Ich beeilte mich, die Fenster in mir aufzuschließen, zu überprüfen, wer das Trugbild war. Dunkel schwillt der Westen, im Wind gebeugt, vergänglich sind die Städte. Dunkel schwillt der Westen, im Wind gebeugt, vergänglich sind die Städte. Ich blieb ohne das Taubenpaar allein, mitten in meinem Leben. Flying Pig, Flying Pig.
Meine Damen und Herren, jeder von uns, jeder kommt von irgendwo. Jeder kommt dauernd von irgendwo an. Wir hören nie auf, anzukommen, zu singen, ein Jeder zu sein. Sterne, Flüsse, Berge bieten bloß unsichere Orientierung. Nur das, was du bei dir trägst, was du nicht schaffst, nicht in dir zu tragen, wenn du ankommst und ankommst und ankommst und ankommst, andauernd. Nur das ist, nur das. Der einzige Ort, was du bei dir trägst, was du nicht schaffst, nicht in dir zu tragen, wenn du ankommst und ankommst, andauernd. Nur das ist der einzige Ort. Alles von irgendwo, jeder, irgendwohin. Alles von irgendwo, jeder, irgendwohin. Sei du gepriesen, undefinierbarer und freier Lauf unseres Wegs. Sei du gepriesen, undefinierbarer und freier Lauf unseres Wegs. Vsakdo od nas je od nekod. Vsakdo nenehno prihaja od nekod. Ne bomo nehali prihajati, peti, biti vsakdo. Zvezde, reke, gore so zgolj nezanesljiv orientir. Le kar nosiš, kar ne moreš nehati nositi s sabo, ko prihajaš in prihajaš in prihajaš, nenehno. Le to je. Edini kraj. Vse ostalo od nekod. Vsakdo. Nekam. Hvaljena bodi nedoločljiva in svobodna smer naše poti. Sei du gepriesen, undefinierbarer und freier Lauf unseres Wegs.